France Bleu Elsass. Auf France Bleu Elsass, alles was im Ländle passiert, da wird es vorgestellt auf ihrem Sender im ganzen Rheintal. Da sind wir zum Beispiel heute in Zwotzne, da schmeckt es gut nach Weihnachtsbrätle, Vin Chauvin und schöne Lichtle. Und für davon zu reden, sind wir mit dem Philipp Freitz, wie mit uns ist. Bonjour Philipp. Guten Morgen, Jonathan. Von Zwotzne, gell? Ja, ich bin von Zwotzne. Ich bin von Zwotzne gebürtig, wohne in Zwotzne und bin im Gemeinderat in Zwotzne und bin von der Organisation von unserem Weihnachtsmarkt, Les Fermes de Noël. Und das mache ich für verschiedene Vereine? Ganze Verein vom Dorf halten zusammen und, das ist wichtig jetzt aber. Und machen das Fest jetzt 11. Mal dieses Jahr. Und wir hoffen, dass es dieses Jahr so schön ist wie alle Jahre und dass wir so viel haben wie alle Jahre. Das hoffen wir auch natürlich. Und ihr seid hier von Zwotzne. Was gibt es nächstes momentan in Zwotzne? Haben ihr Projekte, haben ihr eine Neuigkeit, wie du kommen wird? Sind ihr am Böje, am Saalböje oder etwas? Nein, wir haben die Straße frisch gemacht. Ja, das muss auch gemacht sein. Zum Beispiel. Und dann eine ganz große Sperre lahmgestellt, den ganzen Sommer, 6 Monate das Dorf zu. Aber schon nichts Spezielles, wie wir jetzt in das kommen. Viele Vereine, wie viele auch noch doch? Wir sind 12 Vereine. Ah, das ist gut. Ja. Fußball. Troisième Fußball, Judo-Club. Wird noch Theater auf Elsassisch gespielt? Haben wir eine Truppe? Kein Theater, aber Folklore. Folklorik? Folklorik, eine Folklorik. Immer tanzen, ja. Und das haben wir gerne auf francebleuelsass.fr. Und da sind viele Bücher noch? Nein, wir haben nicht viele Bücher in Zwotzne. Aber Bücher hilft noch? Bücher hilft noch. Ich bin zum Beispiel der Bücherbö, aber bin nicht mehr Bücher. Mein Papa hat noch gebührt, aber ich nicht mehr. Ich wohne immer schönen großen Bürohof, aber Bücher nicht. Und wenn wir daran denken, wir haben etwas mit der Bücherheft in der schönen Weihnachtszeit, viele Sachen, wie wir organisieren, zum Beispiel an dem 8. Dezember, das werden wir uns so zusammen. Es ist nicht nur im Bürohof, aber im ganzen Dorf, gell? Praktisch im ganzen Dorf. Das Zentrum vom Dorf ist gesperrt und haben wir 4 Hefte offen. Und nicht die Straße, das Dorf ist gesperrt. Man kann nicht durch Zwotzne fahren, alle Samstag mit bis am Abend. Aber was alles da los ist auf dem Programm, werden wir uns verraten in ein paar Minuten auf francebleuelsass.fr mit dem Philipp Freitz. In unserem nächsten Rendezvous werden wir das Programm ein bisschen erfahren. Auf France Bleu Elsass gibt es keine Grenze. Yeah, bring mir Champagner, ich hab Durst. Oder etwas träumen, mir ist's wurscht. Yeah, bring mir Champagner, ich hab Durst.
und von deiner Sache. Champagner und Käfer, Gilbert Tröndle hat mitgemacht am Gesangwettbewerb die Stimme, wie fürs dritte Mal losgeht. Und da könnt ihr euch alle inschreiben auf francebleuelsass.fr. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. C'est nos cousins de France Bleu Elsass. On rejoint Jonathan Val. Bonjour Jonathan. Gute Morgen Hervé, gute Morgen Nola. Alors toujours Noël chez vous. Exactement. Où allons-nous? Marqué auf Zwotzne, Quatzenheim, près de Fessenheim-le-Bach, Tutzheim-Moffenheim, Urtigheim. Et l'on y retrouve Philippe Freis qui est avec nous. Philippe, ihr redet uns hier von dem Wienorcht Wienorni in Zwotzne. Und das ist ein bisschen speziell. Es ist in der Büreheft. Ja, guten Morgen Jonathan. Ja, unsere Weihnachtsmarkt, das heißt Les Fermes de Noël, donc Bürgerhof von der Weihnachten, ist jetzt unser 11. Mal dieses Jahr. Und es passiert im Dorf. Das Dorf ist abgesperrt und ist in 4 verschiedene Hefte von Zwotzne. Und da haben wir im Gesamt ungefähr 100 Exposants, die kommen. Und dort dabei sind ein paar Artisans locaux dabei. Und die verkaufen ihre Dings. Und man wird immer auf Hilfe verdient. Man hat bis jetzt immer Chance gehabt, man hat gut Wetter gehabt. Es ist sicher, man muss Wetter haben für so eine Manifestation. Aber normalerweise soll es wieder gut werden dieses Jahr. Es ist am Samstag, 8. Dezember, also in der Büreheft sind schon einmal Aussteller wie du sind, wie Sachen verkaufen. Aber nicht nur, zum Beispiel Vereine wie auch mitmachen, les Enfants de Markt zum Beispiel. Ja, les Enfants de Markt, die kommen alle Jahr. Markt ist vom Nachbarsdorf von Fassene. Donc die ist alle Jahr dabei. Und wir unterstützen es so ziemlich. Kommt auch der Secours populaire. Die rekuperieren all die Spielsachen, all die noch gut sind. Für die armen Kinder oder die Kinder, die nicht viel haben. Voilà, das ist unsere Hauptassoziation. Und verschiedene Ausstellungen haben wir auch, zum Beispiel eine Crèche Vivante. Avec ja, wir haben eine Crèche Vivante, wir haben ein paar Schäfle, wir haben ein paar Bibeln. Kommt der Weihnachtsmann? Der Weihnachtsmann kommt auch dieses Jahr, wie alle Jahre d'ailleurs. Christkindl? Ja. Wir haben den Weihnachtsmann und dann den Hans Trapp. Den wollen wir nicht. Der kommt mit dem Christkindl und der Weihnachtsmann, der kommt mit seinen kleinen Leuten oder wie es wieder. Aber er kommt dieses Jahr nicht mit seiner Rehe, weil sie haben ein kleines Problem, da kommt er mal zu viel. Und für die, so wie ich gerne esse, es gibt verschiedene Sachen, habe ich gesehen, du Erbsensuppe. Ja, wir haben Erbsensuppe mit Würst. Prima Erbsensuppe gemacht von unserer Association, von unserem Küchenmeister Guy, entre autres. Wir haben auch eine Gewürzsuppe, die wird gemacht von der Equipe vom Romuald. Also eine Gewürzsuppe mit den verschiedenen Gewürzen vom Elsass. Man macht Baguettine und so Dinge, Gaufre. Und alles so für Weihnachten, was man kaufen kann. Schöne Geschenke bei den Handwerkern. Donnenbeem kann man vielleicht auch kaufen. Man kann auch Donnenbeem kaufen, ja. Und natürlich profitieren wir auch ein bisschen vom Erbgut, vom Elsass, die schönen Vorwerkhäuser und Bürenhäuser, gell? Dann sind wir in Kutzwatz sind wir am Korosparri, das wissen wir. Richtiges Dorf vom Korosparri. Wir haben schöne Büren, typisch vom Korosparri sind. Donc, für die Straßenbahn, die eventuell kommen, und die sind schön illuminiert auf den Ort. Aber das machen wir fürs 11. Mal in Zwotzne, das verraten wir nicht. Am Samstag, am 14. Mittag, à partir de 16h ce samedi, les fermes de Noël pour la 11e édition vous donnent rendez-vous à Quatzenheim et il y aura de quoi se restaurer. Hein, de la bonne soupe aux pois, de la soupe aux arômes, de bonnes choses, des baguettines. Allez-y Hervé, il y a de quoi se régaler. Dites-moi Jonathan, j'ai l'impression que vous jouez la surenchère dans la déco de Noël. Attention, on n'a pas dit notre dernier mot, je tiens à vous le dire. Voilà, merci à vous et bonne journée sur francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Philipp Freis, vielmals merci aus einem Moment für zu uns kommen. Hoffentlich habt ihr das Wetter, gell? Es reicht ja am Anfang von dieser Woche. So sollte normalerweise besser werden, hoffen wir. Ja, wir hoffen es. Und du wünschen wir es. Wo der Pfarrer ist dabei, gell? In der Kirche ist auch etwas los. In der Kirche, ja, wir haben einen Conte de Noël, wie von einer Conteuse, die extra kommt. Das ist in der Kirche. Donc, man viel froh mit dir zu warten. Wir hoffen, dass es gut weitergibt. Aber das werden wir nicht verraten an dem Wochenende. Das ist die Zeit für die Nachrichten. Schönen Tag.